Grüß dich. Heit is der 31.7. um Viertel nach 8 in der Nacht oder am Abend. Und ich habe vorhin gerade das Update von Mist Survival zur Version 4.0 heruntergeladen und bin auf eine Idee gekommen. Ich werde jetzt zu Mist Survival extra kein größeres Let's Play machen. Beziehungsweise ich werd's jetzt net so hoch oder werd's jetzt net so angehen wie viele meiner Let's Play-Kollegen unter Anführungszeichen, die sich jetzt wahrscheinlich grad hiehucken werden und das wie blöd aufnehmen. Ich werd das ein bissel anders machen. Es wird kein direktes Let's Play werden. Ich werd in Zukunft, ich blend da jetzt ein, unter was für einer Playlist du das später finden wirst. Ich werd da ein bissel was spielen. 2-3 Stunden, werd mer ein bissel ein paar Sachen ausschneiden, dann später, und werd das dann nachkommentiert hochladen. Das is am sinnvollsten, weil das Spiel is noch weit in der Entwicklung. Ich mein, gut, für den Entwicklungsstand derzeit is es on top. Gibt's überhaupt nix. Absolut, da können sich die Triple-A-Titel, die großen, alle Häuferl oberschneiden. Da ich grad an anderen Projekten arbeite und ein bissel was anderes vorhab. Gut, das war mal zu Mist Survival. Also wie gesagt, ich werd jetzt ein bissel was spielen und dann in ferner oder in Zukunft immer wieder ein bissel was, halbe, dreiviertel Stunde Video, ein bissel was zusammenschneiden, ein bissel was kommentieren dazu und fertig. Und zu guter Letzt spiel ich da 10 Sekunden was ein, auf was du dich in Zukunft gefasst machen kannst, was da noch kommt. Ich habe mehr vor. Und ich hab, ja, ich zeig dir das einfach, was auch jetzt demnächst ein großes Thema sein wird. Kurz und knackig erklärt, ein kleiner Teaser, was da noch kommt. Und ich wünsch dir einen schönen Freitagabend und ein schönes Wochenende. Bis zum nächsten Infovideo. Pfiat di, baba.